Guck mal, ich filme ihn jetzt bei einer Straftat. Lass den Unionsticker da drauf! Komm, steht hier beim Bier. Eisen Union! Wickela, wickela. Wickela schmeckt aus der Flasche so gut wie vom Fass. Wendy, habt ihr Portemonnaie schon verloren? Opfer? Ja, mir wurde mein Portemonnaie geklaut. Hey! Hängt schon mal gut an. Ich hab geweint. Wie ein Opfer, ey. Menas Moos. Fiese Kombi, so wie Alkohol- und Schmerztabletten. Tabletten. Andersgeile Pferdeschwänze. Immer an allen die Besten. Die sagen 3 Nein. Jemand hat das Portemonnaie geklaut. Hat von da reingangt. Das Thema ist hier immer noch. Portemonnaie wurde geklaut. Immer diese gleiche Scheiße, ey. Da sollst du nicht aufpassen, oder? Meine Meinung. Bezugnahme zu dem Portemonnaie gestern, was verloren wurde. Die hat das einfach nur bei McDonalds auf dem Klo vergessen. Beim Hermannplatz. So viel dazu, dass da nur Kriminelle sind auf dem Hermannplatz. Da wurde natürlich mal das Geld rausgeklaut aus dem Portemonnaie. Die hatte bei McDonalds angerufen am nächsten Morgen. Und das waren doch alle drinnen. Ich könnte sogar das Geld da rausgeklauen. Das ist meine Schwester. Und ihr könnt ihr sagen, ich hab nichts gesehen. Hashtag Ehrenmann in die Kommentare. Ja, ich hab hier. B.I.R. Mama sagt, ich jetzt auch weniger. Uh, holzol, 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 holzol. Ich fäng der Frau und zwar vor. Sieg gern hier mal nicht in Oxford. Wir sind nicht mehr Kokkos. Ich fäng der Frau und zwar vor. Ich fäng der Frau und zwar vor. Holzol, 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 holzol. Haltet ihr für euch für was Besseres? Ja! Als Strafe für diese Übermütigkeit zwingen wir euch jetzt alle zu Sport. Wir haben alleine in Berlin davon drei Exemplare verkauft. Danke Berlin, ich seh euch. Vielen Dank. Ich seh euch. Ey, ey, wir trinken oftmals Bier. Ey, ihr trinkt oftmals Bier. Unsere Klapper sind Schrott wie... Das ist hirische Kass. Zeig die Plan, warum die da stand. Und jetzt bin ich tot. Aber heute ist los. Wie wieder den Anspruch. Hahahaha. Du, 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 du. Berlin, seid ihr bereit zu sterben? Ja! Wer bei dem nächsten Song überlebt, ist ein Loser. Ich will ein Kyoto, Cola und Geld. Ich will eine Tasche und eine frische Käse. Ich will deine Mutter entficken, sie schnell. Ja, ist noch lecker. Ich will einen riesen Muppel in Grün und gegen was Heftiges anziehen. Ey, wenn wir das nur so ihr Album fliehen, dann gucken wir so, wie wir gar gesiehen. Guck, guck, guck! Wuhuuu! Was hältst du von Berlin? Oh, ich liebe Berlin, die schnellen Muppel! Sag mir, wie sehr musste ich dich enttäuschen? Wie sehe es sein? Oh, oh, oh. Das Problem zwischen uns bleibt. Du mein Wein. Ich hab 99 Bucs in meinem Viertel. Oh, oh, oh. Und ich geh im Wort grad vorbei. Ja, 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 ja. Sag mal, John, wozu braucht ihr denn die Kabelbinder? Danke, dass du mir für unsere Hauszeit deinen Mann zugreißt. Ich fühle mich an, fett, oben unter unseren Anhängen. Wo ist der Kreis? Mangelt es nicht an, ja, ich tue nie'n Tanzen. Aber zicken bis der Schwanz bringt. Ich bin im Resten der Meister. Meister-Modell ist deine Mutter Meister. Da kam ein Hurtsohn, ey, was ist denn was? Zwei, die Tose mit so'n Windkühler. Hey! Fuck you, I won't know what you tell me! Hey! Fuck you, I won't know what you tell me! Hey! Hey! Fuck you, I won't know what you tell me! Maul! Du hast dich schon seit Jahren nicht mehr zu sagen. Heut' ein Maul! Das sind Freunde-Stalker. Sie wollen glauben, glauben, glauben wie ein Orca. Schwanz wie ein Pferd, nämlich Holzmann. Was ist das? Wala, in meinem Jarrag ist nach dem Finken das Kacka von deiner Mama dran. Wir haben Stadt-Kreis, alle! Hey! Hey! Hüttelang, Stadt-Sein! Hey! Hey! Nicht am Messer-Reich-Zeit! Was zu diskutieren, Messer-Reich-Zeit! So! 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 So!